Liebe Salome, lieber Dieter, liebe Angehörige und Freunde, liebe Festgäste. Das, was uns heute hier an diesem wunderschönen Ort zusammengeführt hat, ist natürlich die Liebe, und zwar eure Liebe, die ihr heute vor euren Gästen besiegeln wollt. Wir freuen uns jedenfalls sehr, hier in dieser märchenhaften Kulisse nun in fröhlicher und geselliger Runde eure Hochzeit feiern zu dürfen. Genießen wir also die Verbindung zur Natur an diesem wahrhaft himmlischen Platz, den ihr euch ganz bewusst für das Fest eurer Liebe ausgesucht habt. Und so soll eure heutige Hochzeit auch ein besonderes Zeichen sein für Liebe und Licht auf eurem gemeinsamen Lebensweg und auch für die Begleitung durch eure Freunde und Verwandten. Salome, lieber Dieter, für zwei Menschen, die sich lieben, lassen wir diese weißen Tauben fliegen. So leicht wie die Tauben in den Himmel schwingen, soll auch euer weiteres Leben gelingen. Eure Ehe möge alle Jahre gut gelingen, die Liebe soll über jeden Streit gewinnen. Seid immer fröhlich, lebt in Harmonie und Frieden, dies wünschen euch von Herzen all eure Lieben. Lasst fliegen eure Wünsche nun ins Glück und denkt recht oft an heute zurück. Alles Gute! Salome, und warum Dieter dich liebt, hat er mir so mitgeteilt. Ich heirate Salome, weil sie so ehrlich und direkt, stark und tüchtig ist und sie viel über die Menschen in ihrem Umfeld nachdenkt und immer helfen möchte.
weil sie kleinen Dingen viel Aufmerksamkeit schenkt und diese sie so sehr begeistern. Dieter, warum Salome dich über alles liebt, hat sie mir mit ihren eigenen Worten so erklärt. Ich heirate Dieter, weil er immer wissen will, was ich denke und wie ich mich fühle. Weil er alles dafür tut, dass es mir gut geht, er immer zur Seite steht und wir überall auf der Welt ein Team sind. Weil er mir von Anfang an das Gefühl gegeben hat, dass ich bei ihm zu Hause bin und ich mit ihm wachsen darf.